Uschi un sei Older nemmend en Thomas Winkler als Teilhaber. Bei die Schandi schaukt e Schulbua zu, der wo da drieber en Aufsatz schreiben mu. Un schnappt aa glei so e Drecksau vor en Radldieb. Samt den findt er aber die Schandi eaner Arbeit recht lätschert. Der Chris kauft für sein Vadern e Gsundheitsbank, weil den das Kreiz so weh tut. Aber das bringt's aa net. Un sei Aldi ruiniert sich aa nur das Kreiz damit. En Gregor sei preißischer Stiefsuhn un den sei preißischer Spezi streien sich um e Weibsbild. Aber von derer un von derer seiner Zwillingsschwester werren's grad gpflanzt un derpleckt. Der Uschi sei preißische Tochter bildt sich e rode Brullen ein un markiert schlechte Augen, damit dass se eine kriegt. Das fliegt aber auf un schließlich möcht's eh keine mehr. Beim Wirt steht e neicher Aushilfskoch ein un der hat en Haufen Schulden am Hals un versteckt sein Diritari im Kopfpolster. Aber d Ur-Uri kimmt dahinter un der Gregor zahlt ihm en Vorschuss. Aber samt den kann er seine Schulden net blechen. En Rolli sei preißische Gspusi un der Sarah sei preißischer Onkel suchen mit Hummerl un den sein Alden auf denne eanem Hof nach derer alden Lanzen vom Gmundner sein Großonkel. Zuerscht graben se ein altes Heierl ausse un nachher suchen se unter der alden Kinderhutschen un da steßen se aa wieder auf irgend e Eisentrumm.